Servus, grüß dich und hallo, willkommen zurück zu Forza Horizon 4 mit dem guten Manu im Winter. Das hast du jetzt aber schnell gemacht. Hi. Ja, und ich bin auch wieder da, ich bin wieder, ja, fit, kann man sagen. Back to the roots. Ja. Ich krankel zwar noch ganz leicht dahin, aber es ist wieder so, dass ich nicht ein ganzes Wochenende auf der Couch lieg und fast 13 Stunden den Tag schlaf. Ja, das ist toll, da freu ich mich aber. Ja. Ja, deswegen haben wir gesagt, wir legen mal eine kleine Winterpause, kleine Sommerpause ein, nicht Winterpause. Wir haben zwar Winter, aber naja. Winterpause kann's auch sein, dass es gibt, ja. Wir haben jetzt eine Woche mehr oder weniger Sommerpause gemacht. Aufgrund von Urlaub und Krankheit. Ja. Vor Corona. Nichtsdestotrotz geht's jetzt ganz normal wie gewohnt weiter im Winter. Es geht richtig heiter weiter. Heiter weiter. Wo fährst denn du umeinander? Ah, da ist ein Checkpoint. Ja, da war noch ein Checkpoint, da noch ein. Ja, fahr ein jetzt da! Ja, fahr vorbei. Ja, ich versuch's. Es geht ja nicht. Zieh! Warum zieht die Kiste nicht? Was ist denn das für ein Kombi? Mann, der hat ja einen Reifen verloren. Was denn das für ein Kombi? Gib doch Gas mit dem Mercedes. Was? Was für ein Mercedes? Das war Porsche, gell? Scheiße. Es gibt nur Evo und Subaru. Impreza. Ich glaub, das spricht man. Ich weiß gar nicht, wie man das ausspricht. Impreza. Impreza. Keine Ahnung. Was weiß ich. Impreza. Ein Impreza hab ich tatsächlich noch nie gefahren, ehrlich gesagt. Nee. Ich hatte bis jetzt, nein, ich hab bis jetzt nur einen Outback gehabt und jetzt eben einen Levorg. Ein Levorg. Levorg. Ich weiß zwar nicht, wie die Japaner auf den Namen kommen, aber das lassen wir mal. Ja, das müssen wir nicht alles wissen. Die deutschen Automarken irgendwie was, Mercedes GLS, Audi A3, S3, Q3. Wow! Hey, Maki! So ganz geschickte Namen, die was du merken kannst. Levorg, Outback. Was haben wir denn noch? Forester. Gut, Forester kann ich noch verstehen. Der war Förster. Das ist wirklich so ein Försterauto. Das ist der Hohe. Der, wo ausschaut wie so ein Panzer. Ach so. Oh, lecker, lecker. Da geht's voll knapp, aber. Banden ist mein Freund. Bist du Freund oder Feind? So, wie schaut's denn aus bei dir? Schaffst du den zweiten noch? Wie weit haben wir denn noch? Nicht mehr weit. Ich glaub nicht. Ja, das schafft er nicht. Außer er baut Kacke, aber ansonsten schaff ich ihn nicht. Ah, er hat zwar gebackt, aber ich hab ihn nicht mehr gekriegt. Gebuckt? Gebuckt hat er. Gebuckelt. Gebuckt hat er. Backe, backe Kuchen. Aber das ist mir jetzt schon wieder fast abgegangen. Ja, schon langsam, ja. Bin wieder so in den Modus gekommen, jetzt gang's schon wieder. Wenn wir jetzt nochmal eine Woche nicht aufgenommen hätten, dann hätte ich schon Sehnsucht gehabt, glaub ich. Jo. Ja, irgendwann muss so wieder mal anders werden. Nein, es hilft, da ist ja nix. Das gehört ja so zur Routine schon dazu, das ist der Wahnsinn. Ja, schon. Es ist schon. Und zu der Wochenende, ah, erst mal aufnehmen. Es ist schon irgendwie komisch gewesen, wenn ich so gewusst hab, am Sonntag auf die Nacht, ich hab überhaupt kein Video nicht hergekriegt. Wir haben überhaupt nix aufgenommen. Es war ein komisches Gefühl, aber letztendlich hab ich mir gedacht, okay, gut, schlafen. Schlafen. Hi, hi, mein hi, hi. Ja. Das war's nicht so lustig. Not so funny. Not so funny. Ah, die Fanny. Was? Ja, Fanny ist die Schwester vom Gsteckensjock. Und das ist der Nei. Nein, nein. Ich muss mich grad konzentrieren, geht sich da mal weg. Ja, ich hab's schon wieder übersehen. Wen hast du übersehen? Fanny? Ja, freilich. Ich hab Fanny übersehen. Es ist die da, die freitags nicht kann. Es ist die da. Die da am Eingang steht. Die da. Die dir den Kopf verdreht, keine Ahnung. Ja, doch, das passt. Ja, schau her. Bin ja doch kein so ein kultureller Schock nicht. Banause, wolltst sagen. Kultureller Schock. Ein Kulturbanause ist sowas. Kultureller Schock für die Jugend. Boah, oha, war das schön. Du hast das Auto so schön angefangen. Wer ist schön? Mein Fahrstil bis vor 2 Sekunden. Bis vor 2 Sekunden. Ja, jetzt hab ich einen Holzzaun mitgenommen. Deswegen geht mir grad so viel auf die Ohren. Le Zaun? Le Zaun? Le Holzzaun? Ah, geh um! Oh, ich hab's nicht geschafft. Und Drifting und rausbeschleunigen und schon haben wir die Kurve wieder verlassen. Kurvi? Curva, la curva. Manuel! Was denn? Das sagt man nicht. Hoi. Aber Mando. Ja, hallo. Wer spricht da? Warum nicht? Ich bin am Telefon. Ich am Telefon. Ich bin am Telefon. So. Was sind das, Rennen Nummer 2 oder 3? 2. 2. Okay, alles klar. Aller guten Dinge sind zwei. Was? Keine Ahnung. Wann kommt jetzt 5er? November? Okay. Haben wir noch ein bisschen. Ja, ein bisschen haben wir noch. Also die 100. Folge schaffen wir noch. Locker. 100 Folgen Forza, stell dir das mal vor. Ja. Slalom fahren, Slalom fahren. Oh, den letzten hab ich mitgenommen. Hui. Oh ja, Slalom fahren, Slalom fahren, Slalom fahren. Weil man sonst nichts zum tun hat. Boah, warum hat denn die KI auf einmal so einen Überschuss? Die hätten wir jetzt noch fast mitgenommen. Weil du Slalom fährst. Ich bin jetzt Slalom gefahren. Ach so. Ich hab alle Kegel umgeschossen. Macht man das so? Ja. Hab ich davor schon so gelernt. Aha, okay. Mitsubishi Lancer. Das ist auch so ein verschrienes Auto. Da han so viel drin im Internet. Den kannst den Moment haben, so einen Lancer. Als Linkslenker. Das weiß ich nicht, warum den keiner kauft. Kann auch sein, ich bin mir nicht sicher. Na, ich hätt jetzt gesagt, dass es den nur als Rechtslenker gibt. Das weiß ich nicht. Kann schon sein, aber den kannst zum Saufuhre kaufen. Ja, ja. Das ist so ein richtiges Tuner-Auto. Dem, wo langweilig ist, der kauft sich einen Mitsubishi Lancer. Ja, freilich. Na ja, freilich, gell? Ja, weil du sonst kein Hobby nicht hast. Ja, außer zocken oder so. Ja. Ich find das gut, dass ich so schnell am Start bin, dass ich vor dir komm und schnell in Kurven verschwinden kann, ohne dass du irgendeinen Scheiß baust. Ich hab keinen Scheiß nicht gebaut. Hast du eh nicht? Nein. Und los mit dir. Bin ja jetzt Rennfahrer. Er ist Rennfahrer. Ich fahr jetzt, hallo, ich fahr jetzt professionell Formel 1. Okay. Wenn du das sagst. Boah. Oh, leck mich am Arsch, war das jetzt kacke. Warum? Weil mich da einer so komisch rumgestoßen hat, das hat mir jetzt überhaupt nicht gepasst. Er hat dich gestoßen? Der hat mich gestoßen. Mit seinen Hörnern hat er mich gerammt. Ah, das mag er nicht. Mir schmerzet der Hintern. Aber sonst heißt's nicht gestoßen oder gestoßen werden. Was? Ah, Stadtmauer! Ja, oh nein, die bricht mir jetzt knack. Bitteschön, du darfst. Wirklich? Oh! Was denn da? Ja, ja. Extra noch nach links gelenkt. Ja, was denkt. Ich dachte mir, macht er jetzt die Kurve zu oder nicht? Na, so gschert bin ich dann auch nicht. Aber Highspeed, mein ich, ist ein wenig so mehr dein Fall, hä? Auch nicht. Wenn, dann Highspeed, Beschleunigung überhaupt nicht. Ja, auch nicht wirklich, wo ich da davon. Was ist da los mit dir? Ich kann lenken. Was kannst du? Schnell in Kurven verschwinden, bevor La Granata kimmt. Na, kimmt kani. Na, ausnahmsweis net, oder wie? Na, ich bin schneller, also wenn ich kani fahr. Ja, das stimmt. Oh Gott! Gehst du weg? Gehst du weg? Ja, ich hab's net in die Banden eilosst. Das war jetzt weg mein Vorteil. Ja, Kurven übersehen. Ich erinner mich an die eine Szene, wo du vorher am Heisel vorbeigeschossen bist. Ich? Die war toll. Das tät ich niemals. Na. Weiß net, wie du auf so en Blödsinn kimmst. Oh, leck. Fliegen Holzscheile umeinander. Das war ein Thomas Eckert. Haha, rückwärts sogar noch ins Ziel. Da wurd jetzt bei dir aufglaubert, wenn die die ganze Scheiße sehen würd. Muss ma schon mal liegen lassen, ein wenig. Das hilft. Nein, da lässt ma nix liegen. Jo, das. Nein, weil sogar im Wald hast du zusammengerechnet, dass du den Kleingrusch heimbringst. Ja, weil den kannst du dann einholzen. Ja, hat auch recht. Net so verschwenderisch sei wie die Menschheit heutzutage. Ja, lernt selbst. Gut. Aber, ich tät sagen, es war wieder eine erfolgreiche Runde Forza Horizon 4. Und am Freitag geht's dann wieder weiter mit A800er Querfeldeinrennen und wir sehen uns dann. Vielen Dank fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Oh, ich bin ja nicht so müde. Arrivederci und ciao.